Heute habe ich wieder mal etwas zum Testen, das ich selber gar nicht gewusst habe, dass es das gibt, nämlich eine Schnarchmaske. Wer einen Partner oder Partnerin, der schnarcht hat, kennt das Problem. Das unerträgliche Gesäge kann einem auf den Sack gehen. Die Euro SL60 Schnarchmaske soll hier die Lösung sein. Sie sieht eigentlich aus wie eine normale Schlafmaske oder wie einen ganz kleinen BH. Im Unterschied zu einer normalen Schlafmaske hat sie in der Mitte einen Sensor platziert. Der wiederum kommuniziert via Bluetooth mit dem Handy. Was macht jetzt der Sensor genau? Der registriert Schnarchgeräusche und Schwingungen vom Schnarcheln und fängt dann an zu vibrieren. Die Idee ist, dass der Körper auf diese Vibration reagiert und sich die Halsmuskulatur festigt und den Atemweg öffnet. Die Atmung beruhigt sich wieder und das Schnarchen geht weg. Man schnauft wieder ganz normal. Gleichzeitig zeichnet die App eine Schlafanalyse auf, inklusive Anzahl Schnarcher pro Stunde und die maximale Schnarchlautstärke. Und es gibt auch ein Schnarchtagebuch. Dort lässt sich festhalten, ob man Alkohol getrunken, sich krank gefühlt hat und wie der allgemeine Stresslevel war. Auf diese Art kann man nämlich der Ursache des Schnarcheln besser auf den Grund gehen. Die Maske selber ist zum Glück dank einem sehr feinen Stoff bequem und stört nicht gross beim Tragen. Ausser man liegt viel auf dem Bauch beim Schlafen, dann ist es ein bisschen mühsam im Gesicht. Waschen kann man sie übrigens bei 30 Grad. Eine Garantie, dass man mit dem für immer schnarchfrei wird, gibt es leider nicht. Aber für alle, die unter starkem Schnarchen oder von dem von ihrem Partner leiden, ist es auf jeden Fall ein Versuch wert. Walk by.